Der Tag des Unwetters. Guckt es euch an. Oh mein Gott. Mal gucken, was da noch kommt. Noch ist nix. Jetzt ist erstmal Frühstück. Mit schönem Blick mal. Ja. So kann der Tag doch mal wieder starten. Gutes Porridge. Und guter Blick. Uns mal rausgesucht, was es hier so gibt, und das hier sind Salmon Rocks. Lachsfelsen, keine Ahnung. Na, wo sind wir hier gerade? Wir sind schon wieder aus Malo raus. Unsere Malo Planung ist mal wieder grandios. Malo fahren. Auch wieder zwei Straßen. Nein. Wir brauchen ein bisschen was Größeres. Es ist jetzt nicht so, dass wir diese kleinen süßen Örtchen nicht schön finden. Eigentlich finde ich das ja immer cool, aber wir sind jetzt ja wirklich seit einer Woche nur noch im Nichts unterwegs. Und jetzt wollen wir mal. Also wir haben auch nichts mehr zum Essen zum Beispiel. Und hier gibt es nicht mal, hier gibt es seit 200 Kilometern keinen Supermarkt, keinen richtigen. Es gibt nur so ganz kleine Dorflädchen, so General Stores, wo Wasser, eine Flasche Wasser 5 Dollar kostet. Ja. Aber sowas gibt es nur mal in Australien. Das ist das richtige Australien. Hier ist der Snowy River übrigens. Wir sind nämlich jetzt in dem Ort, in dem der Snowy River im Ocean mündet. Aber da wir so mitten im Nichts sind, gibt es leider keine Tourenanbieter, kein Nichts. Es gibt einfach gar nichts. Deswegen fahren wir jetzt zum Lakes Entrance, die einigermaßen, also die nächste Stadt, in der es ein Woolworth gibt. Kommt gerade aus der Touristinfo im Lakes Entrance. Ja. Wir haben eine Map. Wir haben eine Map und ein bisschen was, was wir die nächsten Tage auch bei schlechtem Wetter machen können. Das ist ganz gut. Das heißt, morgen werden ein paar Höhlen erkundet hier in der Nähe. Zwei Tage bleiben wir hier bestimmt. Ja, wir müssen wahrscheinlich das schlechte Wetter aussitzen, weil die haben uns jetzt auch nochmal gewarnt, dass ziemlich fieser Sturm und so gemeldet ist. Und hier ist ein Aldi, das heißt, wir gehen jetzt erstmal zu Aldi. Direkt da. Nebenan. Awesome Aldi. Was sollen wir machen? Wenn nicht so viel los ist, dann ist nicht so viel los. Dann können wir als kleine Blogger auch nichts dagegen machen. An so einem nebligen Strand waren wir, glaube ich, auch noch nicht. Also super. Es ist irgendwie. Ich habe Schluck auch schon die ganze Zeit. Oh. Wir sind jetzt auf jeden Fall auf unserem heutigen Campingplatz im Lake Entrance. Lakes Entrance. Beim Tire Beach. Dieser Beach heißt Shelly Beach, aber auf dem Campingplatz nennen sie ihn 90 Mile Beach. Also, keine Ahnung. Aber es sieht echt sehr mystisch aus hier. Ja, es ist noch bewölkt. Wir gucken mal, wie windig es noch wird. Ja, vielleicht sind das die ersten Vorboten des Unwetters, man weiß es nicht. Ja. Leute, ich habe schon den ganzen Tag Schluck auf. Das ist ein Schluck auf Tag. Wer hat
die beste Lösung gegen Schluckauf. Ich weiß nicht, ich bin mit meinem Latein am Ende. Ich glaube, ich werde es jetzt mein Leben lang haben. So ein Quatsch. Okay, aber... Ich weiß noch nicht, was ich aus diesem heutigen Vlog mache. Es war ein sehr ereignisloser Tag. Wir sind viel gefahren und haben uns ein bisschen über die... das viele Nichts hier aufgeregt. Wobei es ja eigentlich das Schöne an Australien ist. Aber heute hatten wir ein bisschen zu viel Nichts. Für morgen machen wir die Holen in... die Holen. Morgen machen wir die Höhlen in... Butchen, wie auch immer man es aussprechen will. Patschen. Sind wir gespannt. Die Tour geht so gegen 11 los. So. Wicked Camper Spruch ist auch schon ausgesucht und der heißt Love her but leave her wild. Machst du das? Top Spruch. Was bin ich hier so angestarrt? Machst du das, habe ich gefragt. Ja, absolut. Liebt sie, aber lasst sie am besten in Ruhe. Morgen machen wir was. Wir versprechen euch, wir machen wieder mehr. Aber manchmal sind uns auch die Hände gebunden. Wir wollten, aber es gab nichts zu machen. Deswegen ein bisschen weiter gefahren, um wieder Sachen zu starten. Bleibt auch trotzdem dran. Lasst trotzdem ein Abo da. Hier oben in der Ecke, damit ihr auf dem neuesten Stand bleibt, weil es liegt noch einiges vor uns. Bis morgen. Genau. Tschüss.